Hallo und herzlich willkommen zu diesem Video. Heute ausnahmsweise wieder mal von draußen. Wir haben zwar erst den 25. Februar, aber der Winter scheint definitiv vorbei zu sein. Hier seht ihr einen meiner Neuzugänge bei den Rosenstöcken. Ich habe insgesamt jetzt 3 Stück der historischen Rosen und wie ihr seht, beginnen sie schon auszutreiben und kräftig Blätter zu entwickeln. Ist auch kein Wunder, wenn wir einmal kurz einen Blick auf das Thermometer werfen. Denn bei hochsommerlichen Temperaturen von bis zu 18 Grad, und ich erwähne es noch einmal, wir haben Ende Februar, also eigentlich noch tiefsten Winter, ja, ist es nicht verwunderlich, dass die Pflanzen durchdrehen und jetzt schon mit dem Austreiben beginnen. Das bringt mich auch gleich zum Punkt. Ich war nämlich am Wochenende im Tiergarten und habe dort gesehen, dass die Forsythien bereits blühen bzw. teilweise schon verblüht sind. Und Forsythienblüte ist ein klassisches Stichwort für den Rosenschnitt. Die Neuzugänge müssen nicht geschnitten werden, die sind ja schon in einer passablen Form, aber ich habe ja noch Strauch- und Bodendeckerrosen und um die werden wir uns heute kümmern. Den Anfang macht auch gleich die Strauchrose. Wie ihr seht, ein halbwegs kompakter Stock. Nach oben hin etwas verwachsen. Das liegt daran, dass ich letztes Jahr diesen Stock nicht geschnitten habe. Ich habe einfach den richtigen Zeitpunkt verpasst, da wir auch im vergangenen Jahr schon einen ziemlich milden Winter hatten, begann der Austrieb dieser Pflanze, bevor ich zum Schneiden kam. Und da dachte ich mir, okay, kann ja nicht so viel schaden, wenn man ein Jahr mit dem Schnitt aussetzt. Dieses Jahr möchte ich das allerdings nicht verpassen, denn wie ihr seht, sind auch schon einige ineinander gewachsene Äste vorhanden und die müssen wir auf jeden Fall entfernen. Eine der Grundregeln beim Rosenschnitt besagt ja, dass man sich zuerst um die abgestorbenen, erfrorenen oder vertrockneten Teile der Pflanze kümmern soll. So wie diese Triebspitzen hier. Das werde ich nicht tun. Der Grund dafür ist ein ganz einfacher. Ich will mir Arbeit ersparen. Deswegen beginne ich von unten nach oben, das heißt, ich suche mir zuerst die Triebe aus, die ich behalten will, kürze sie entsprechend ein und kümmere mich erst am Schluss um die Feinarbeiten. Das erspart einen ganzen Haufen Schnittarbeit und wir können uns dann speziell um die Äste kümmern, die dann noch übrig bleiben. Schon an der Basis der Pflanze erkennen wir Triebe, die wir definitiv nicht behalten werden. Die hier sehen in erster Linie mal ganz in Ordnung aus, aber hier im Hintergrund haben wir einen Trieb, der quer wächst aus der Pflanze hinaus, auch nicht besonders kräftig aussieht. Okay, ein paar Knospen hat er ausgebildet, aber das ist mir zu wenig. Der Trieb ist einfach zu schwach und deswegen schneide ich ihn hier hinten direkt am Ansatz heraus. Und so arbeiten wir uns von unten nach oben. Direkt im Hintergrund seht ihr diesen Trieb, den hole ich jetzt noch etwas näher ran und dann sehen wir, was es mit dem auf sich hat. Im Großen und Ganzen ist dieser Ast nämlich auch teilweise in Ordnung. Er wächst schön aus dem Zentrum heraus, bildet hier auch weitere Verzweigungen. Allerdings stört mich dieser Teilabschnitt hier, der quer über Kreuz durch die anderen Triebe hindurch wächst. Das kann dazu führen, dass bei weiterem Triebwachstum dann Verästelungen entstehen, die sich nicht mehr voneinander trennen lassen, aneinander reiben, sich eventuell dann mit den Dornen verletzen. Okay, diese Variante hat nur sehr kleine Dornen, die Gefahr besteht also nicht. Bei anderen Stockrosen würde aber dieser Trieb vielleicht doch zu Problemen führen. Deswegen nehmen wir ihn auch ansatzlos wieder heraus. Dieser eine Schnitt, ihr seht, hier unten war der Ast angewachsen, hat dazu geführt, dass wir eine riesengroße Verzweigung aus der Pflanze entfernt haben. Das macht aber nichts. Mutig schneiden ist bei solchen Rosen kein Problem. Es sollten ungefähr 40% des Pflanzmaterials übrig bleiben, aber mehr als die Hälfte einzukürzen, stellt überhaupt kein Problem dar. Ich werde jetzt hier weitermachen, ist für euch vielleicht etwas langweilig zum Zusehen, deswegen mache ich das abseits der Kamera und zeige euch dann das Endergebnis dieses Stocks. Im Endergebnis haben wir nun erreicht, dass die Pflanze wieder luftig steht, keine überkreuzten Triebe hat und auch Potenzial für das weitere Wachstum gegeben ist. So könnt ihr mit euren Strauchrosen jederzeit umgehen, einfach im Frühling radikal zurückschneiden, nicht zu radikal, aber doch etwas mutig. Gehen wir mal weiter zu den Bodendeckerrosen. Die sind nämlich etwas anders zu behandeln. Bei den Bodendeckerrosen ist es nämlich so, dass sie hauptsächlich eher dünne und kleine Triebe ausbilden, wie ihr hier sehen könnt. Dieser dicke Ast ist schon eine Ausnahmeerscheinung. Der kommt erst nach vielen Jahren des Wachstums zustande.
Bei Bodendeckerrosen ist das Überkreuzen der Triebe eigentlich auch kein Problem. Das soll so sein, immerhin sollen sie eine Fläche bedecken und uns mit bunten Blüten erfreuen. Trotzdem sollten wir sie nicht außer Kontrolle geraten lassen und deswegen werden wir Triebe entfernen, die zu stark hinausstehen oder in komplett falsche Richtungen wachsen. Wie zum Beispiel dieser eine dicke Trieb, der wächst mir schon aus dem Trog heraus und deswegen werden wir ihn auch am Ansatz schon entfernen. Bei diesen kleinen, dünnen Trieben reicht es aus, hier sich wirklich auf das abgestorbene Material zu konzentrieren und einfach nur die welken und abgestorbenen Triebspitzen zu entfernen. Das werden wir auch gleich machen. Zuerst einmal den dicken Ast heraus. Vorsicht, diese Variante hat Dornen. Und danach werfen wir nur einen kurzen Blick auf die kleinen Äste, schauen, wo wir eventuell noch einkürzen müssen, um sie nicht ganz aus dem Ruder laufen zu lassen. Aber ansonsten ist hier nicht allzu viel zu tun. Die vertrockneten und abgestorbenen Teile werden wir auch entfernen, damit die Pflanze im heurigen Jahr wieder ordentlich weiter wachsen kann. Extrem schwache Neuaustriebe, wie zum Beispiel diesen hier, der kommt direkt aus der Basis, können wir auch wegnehmen. Die werden wahrscheinlich den Sommer ohnehin nicht überleben und vertrocknen. Es gilt hier ein Mittelmaß zu finden zwischen zu alten Trieben, wenn sie extrem dick werden, dann wäre es Zeit für einen Verjüngungsschnitt, und zu kleinen und schwachen Trieben. Aber so wie das hier aussieht, ist eigentlich alles im grünen Bereich. Kann man lassen. Jetzt noch etwas in Form bringen und störende Triebe entfernen und dann kann es auch schon mit dem nächsten Stock weitergehen. Unter störenden Trieb verstehe ich zum Beispiel so etwas hier, wächst von einem Stock in den anderen. Das ist mir persönlich etwas zu viel, deswegen kürzen wir auch den ein. Direkt dahinter haben wir noch so einen Kandidaten. Ein gezielter Schnitt und schon haben wir wieder eine halbwegs saubere Wuchsform. Zuletzt haben wir noch eine Mischform zwischen Bodendecker und Strauchrose, die Kleinstrauchrose. Hier hat sich im letzten Jahr doch einiges getan und sie ist sehr wirr gewachsen. Wie ihr vielleicht auch sehen könnt, hat sie einen leichten Schädlingsbefall. Die Blätter sind gelb, anscheinend irgendein Pilz. Hier ist es jetzt wichtig, die befallenen Blätter restlos zu entfernen. Und zwar so, dass zwar noch eine Knospe stehen bleibt, aber der Rest des Triebes auf jeden Fall wegkommt. Klingt jetzt einmal furchtbar radikal und mühsam, ist es aber eigentlich gar nicht. Es reicht normalerweise aus, jeden Trieb ungefähr auf die Hälfte einzukürzen. Auch hier gilt das, was wir ganz am Anfang gesagt haben. Wir entfernen die Triebe, die störend sind, die sich überkreuzen. Diese Variante hat nämlich doch relativ große Dornen. Da ist die Gefahr der Verletzung der Pflanze untereinander doch gegeben. Und dann sehen wir, was am Ende übrig bleibt. Ich zeige euch das jetzt mal schnell an diesem Ast. Hier haben wir die befallenen Blätter. Man erkennt sie ganz klar an den Flecken. Hier haben wir die Knospe. Das heißt, wir schneiden etwas über der Knospe einfach ab. Und schon ist dieser Trieb auch schon erledigt. So arbeiten wir uns jetzt Schritt für Schritt einmal weiter, dass wir das Grundgerüst der Rose freilegen. Wenn ihr so eine Situation auffindet, zwei sich überkreuzende Triebe, dann müsst ihr euch für einen der beiden entscheiden. Ich gehe da meistens so vor, dass ich mir die Dicke der Triebe ansehe. Die dünneren sind meistens die jüngeren. Als zweites Kriterium nehme ich die Anzahl der Knospen und die Abstände zueinander. Ich sehe auf diesem Trieb hier ganz an der Basis eine Knospe, hier eine und hier. Auf dem anderen Trieb ist an der Basis nichts zu erkennen, über die ganze Länge hier eine abgestorbene Knospe und hier die erste. Meiner Meinung nach ist dieser Trieb hier somit unfruchtbarer und damit weniger gut geeignet, im nächsten Jahr auch noch Blüten anzusetzen. Deswegen entferne ich ihn direkt an der Basis, bereinige diesen zweiten Trieb, denn auch hier sind Blätter vorhanden, die Verfärbungen aufweisen. 3 Knospen, man könnte auch auf 2 reduzieren. Ja, werde ich auch machen, denn die dritte Knospe zeigt nach innen. Anschneiden und auch dieser Ast ist fertig. Ich werde mich jetzt durch die ganze Pflanze arbeiten und am Ende werden wir noch sehen, wie das Ergebnis aussieht.
Und hier haben wir das Ergebnis von heute. Sieht im Vergleich zu vorher sehr radikal aus, aber das macht nichts. Es ist immer noch genug Pflanzenmaterial vorhanden. Es sind ausreichend Knospen hier. Das heißt, wir können uns auf viele, viele Blüten im kommenden Jahr freuen. Ich werde diese Pflanze natürlich weiter verfolgen und euch bei Gelegenheit dann auch von der blühenden Pflanze noch etwas zeigen. Wenn wir hier rüberschwenken, haben wir die Bodendeckerrose. Gut, ist bei dem ganzen Beikraut jetzt wenig zu erkennen. Zum Vergleich habe ich direkt daneben noch ein Exemplar stehen. Das habe ich bewusst nicht geschnitten. Ich möchte sehen, ob es bei der Blütenanzahl bei den Bodendeckerrosen einen Unterschied macht. Und hier ganz hinten noch die Strauchrose, ebenfalls sehr schön eingekürzt. Überall 1 bis 2 Knospen stehen gelassen. Auch hier werden wir hoffentlich im kommenden Jahr jetzt sehr viele Blüten erwarten. Das war's dann auch für heute. Danke fürs Zusehen. Ich wünsche euch noch eine angenehme Woche und bis zum nächsten Mal.